There's no way hope, there's nothing to fight for. There's no more honor. Come to think of it. The old, the honorable thing to do is quiet. Yo, außer im Kassel, heute ist Vollmond und ihr wisst, was das bedeutet. Du hast nie das Lieblingskind deiner Eltern, aber hey, wenigstens keine Geschwister. Hey, der Vogel will mich testen? Pass mal auf, ich hab Kontakte. Mein Cousin kennt den Cousin von dem Cousin von B6-Katze. Was, Wolf? Ja, er bellt, er schnappt. Doch du bist kein Wolf, du siehst aus wie ein Mops. Wer denn das Männchen macht?